gut. Ein Wort an die luxemburgischen Freunde. Es ist so, dass ganz viele Leute, eine Reihe Leute sich gemeldet haben, auch aus deutschsprachigen Ländern. Wir sind so gut zusammengeschaltet, auch mit paar Personen aus Japan, aus Frankreich. Und ich werde hauptsächlich dann das Massfeier an deutscher Sprache halten. Die Lützeburger, wir verstehen ganz gut Deutsch. Und ein bisschen Französisch, vielleicht some words in English. Wir sehen ja dann, wie es dann geht. Es ist dankbar, dass ein paar angeschaltet sind, ein paar andere kommen da sicher bei. Das ist eine ungewöhnliche Situation, an der wir sind, aber Medien machen ja möglich, dass wir mit dem Herrgott verbunden bleiben. Und wir fangen da das heilige Massfeier an, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft im Heiligen Geist sei mit euch. Ich ajustiere die Kamera noch ein bisschen. So, vielleicht geht es da besser. Okay. Zu Anfang dieser Heiligen Messe am Herz-Jesu-Freitag wollen wir zu Jesus kommen. Er, der gesagt hat, kommt alle zu mir, die ihr mühselig und beladen seid, ich will euch erquicken. Das ist der Wunsch Jesu, dass wir an sein Herz kommen, so wie er am Herzen des Vaters war. Au tout début de cette Sainte Eucharistie, invoquons la miséricorde de Dieu qui est garantie à chacun qui fait appel à son cœur. Il ne peut pas nous refuser, il ne veut pas nous refuser. Confessons nos péchés. Ich bekenne Gott dem Allmächtigen und allen Brüdern und Schwestern, dass ich Gutes unterlassen und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken, durch meine Schuld, durch meine große Schuld. Darum bitte ich die selige Jungfrau Maria, alle Engel und Heiligen und euch, Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott, unserem Herrn. Herr, erbarme dich. Seigneur, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Seigneur, prends pitié. And may God, all eternal, with everlasting love and mercy, may he forgive all our sins and lead us to the way of everlasting life. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. La lecture de ce jour se trouve dans le prophète Jérémie au 20e chapitre, les versets 10 à 13. Jeremiah 20th chapter 10 to 13. Jeremia sprach, ich hörte das Flüstern der vielen, Grauen ringsum. Zeigt ihn an. Wir wollen ihn anzeigen. Meine nächsten Bekannten warten alle darauf, dass ich stürze. Vielleicht lässt er sich betören, dass sie ihm beikommen können und uns an ihm rächen. Doch der Herr steht mir bei wie ein gewaltiger Held, darum straucheln meine Verfolger und kommen nicht auf. Sie werden schmählich zu Schanden, dass sie nichts erreichen, in ewiger, unvergesslicher Schmach. Aber der Herr der Heere prüft den Gerechten. Er sieht Herz und Nieren. Ich werde deine Rache an ihnen erleben, denn dir habe ich meine Sache anvertraut. Singt dem Herrn, rühmt den Herrn, denn er rettet das Leben der Armen aus der Hand der Übeltäter. Wort des lebendigen Gottes. In meiner Not rief ich zum Herrn. In meiner Not rief ich zum Herrn. Ich will dich rühmen, mein Herr, meine Stärke, denn du bist mein Fels, meine Burg, mein Retter. Mein Gott, meine Feste, in der ich mich berge. Mein Schild und sicheres Heil, meine Zuflucht. In meiner Not rief ich zum Herrn. Ich rufe, der Herr sei gepriesen. Ich werde von meinen Feinden gerettet.
Mich umfingen die Fesseln des Todes, mich erschreckten die Fluten des Verderbens. Die Bande der Unterwelt umstrickten mich, über mich fielen die Schlingen des Todes. In meiner Not rief ich zum Herrn und schrie zu meinem Gott. In meiner Not rief ich zum Herrn. Aus seinem Heiligtum hörte er mein Ruf und mein Hilfeschrei drang an sein Ohr. Er führte mich hinaus ins Weite, er befreite mich, denn er hatte an mir gefallen. In meiner Not rief ich zum Herrn. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Seigneur, tes paroles sont esprit et vérité, tu as des paroles de vie éternelle. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Le Seigneur soit avec vous. Lecture de l'Évangile selon Saint Jean. La phrase principale, pour moi centrale, de ce texte, je l'ai déjà commenté sur YouTube, alors c'est celle-ci, du 10e chapitre, le verset 33. « Nous ne te lapidons pas à cause de tes bonnes œuvres, mais parce que tu as blasphémé, tu es seulement une personne humaine et tu te fais toi-même un Dieu. » Die Juden hoben Steine auf, Jesus zu steinigen. Jesus hielt ihnen entgegen, viele gute Werke habe ich im Auftrag des Vaters vor euren Augen getan. Für welches von diesen wollt ihr mich steinigen? Die Juden antworteten ihm, wir steinigen dich nicht wegen eines guten Werkes, sondern wegen der Gotteslästerung. Denn du bist nur ein Mensch und machst dich selbst zu Gott. Jesus erwiderte ihnen, heißt es nicht in eurem Gesetz, ich habe gesagt, ihr seid Götter? Wenn er jene Menschen Götter genannt hat, an die das Wort Gottes ergangen ist, und wenn die Schrift nicht aufgehoben werden kann, dürft ihr dann von dem, den der Vater geheiligt und in die Welt gesandt hat, sagen, du lästerst Gott? Weil ich gesagt habe, ich bin Gottes Sohn? Wenn ich nicht die Werke meines Vaters vollbringe, dann glaubt mir nicht. Aber wenn ich sie vollbringe, dann glaubt wenigstens den Werken. Wenn ihr mir nicht glaubt, dann werdet ihr erkennen und einsehen, dass in mir der Vater ist und ich im Vater bin. Wieder wollten sie ihn festnehmen, er aber entzog sich ihrem Zugriff. Dann ging Jesus wieder weg auf die andere Seite des Jordan, an den Ort, wo Johannes zuerst getauft hatte, und dort blieb er. Viele kamen zu ihm, sie sagten, Johannes hat kein Zeichen getan, aber alles, was Johannes über diesen Mann gesagt hat, ist wahr. Und viele kamen doch zum Glauben an ihn. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Une petite réflexion maintenant sur cette parole que j'ai déjà citée au tout début. Nous ne te lapidons pas à cause de tes bonnes œuvres, mais à cause de la blasphémie que tu as commise, car tu es seulement une personne humaine et tu te fais toi-même un Dieu. Alors, Jésus, qui est-ce qu'il est pour nous? Est-ce qu'il est seulement une personne humaine, comme beaucoup vont le dire et beaucoup le pensent, une bonne personne parmi beaucoup d'autres personnes humaines? Pendant les cours de préparation des premières communions, nous avons toujours essayé avec les enfants de leur faire comprendre que Jésus n'est pas seulement une personne humaine, que Jésus n'est pas un magicien, qu'il n'opère pas des miracles par quelque force magique, ésotérique ou autre. Non, pourquoi est-ce qu'il est capable de faire ce qu'il fait? Pourquoi est-ce qu'il est capable de parler comme il parle? Mais parce qu'il n'est pas seulement une personne humaine, il vient de Dieu. Et si nous lisons tout l'entier de la Bible jusqu'aux lettres de Saint Paul, nous nous rendons compte que Jésus est la parole vivante de Dieu. Nous nous rendons compte que
dans le livre de la Genèse que Dieu parle, et cela est appelé à la création, cela existe, c'est appelé à l'existence. Ça, c'est très intéressant. Et puis, au tout début de l'évangile de Saint Jean, premier chapitre, et la parole s'est fait chair. Donc, cette parole que Dieu a toujours dite et par laquelle il a tout créé, c'est une personne. C'est pas une énergie, c'est une personne, c'est Jésus. Jésus qui a pris chair, qui a été incarné. Alors, si Jésus est vraiment homme et Dieu, cela a des conséquences énormes pour nous. Voilà pourquoi Jésus cite un autre verset de la Bible, je crois qu'il est tiré du livre des psaumes. Jésus connaissait bien ces psaumes. Alors, ce verset, il dit, « Mais vous êtes tous des dieux. » Comment est-ce qu'il est possible que nous tous, nous puissions être des dieux? Comment est-ce possible? Dieu, nous n'avons qu'un seul Dieu. Pour les Juifs, c'était déjà une blasphémie de parler de Dieu, qu'il ait un fils. Alors maintenant, nous connaissons le Père, le Fils, nous connaissons l'Esprit Saint. Et Jésus dit, mais vous tous, vous êtes des dieux. En fait, les pères de l'Église, ils n'ont pas eu de cesse de dire et de répéter, de dire ceci, nous avons été divinisés par Dieu. Donc, Jésus, il est devenu homme, il est devenu humain, tangible, il n'a pas perdu sa divinité, mais il est devenu homme pour diviniser l'humanité, nous les hommes. Comment est-ce que cela est possible? Mais tout simplement, et soyons simples dans cette réalité, parce que Dieu, il est simple, il est aussi simple que tout enfant, même des personnes qui n'ont pas des grandes capacités intellectuelles, ce serait une grande injustice de la part de Dieu, mais comment est-ce que c'est possible que nous puissions être aussi divinisés? Les enfants qui se préparent à la première communion, ils comprennent lorsque Jésus vient dans l'hostie, dans leur corps. Et nous pouvons comprendre cela. Jésus s'unit à nous d'une façon très réelle et encore plus profonde qu'aucune autre personne puisse s'unir à nous. Jésus s'unit d'une façon très, très privilégiée. C'est avec un grand privilège que Jésus s'unit à nous, à notre corps. Si nous écoutons sa parole, Jésus s'unit aussi à nous. Dans Jean 14, le verset 23, Jésus a dit ceci. Si quelqu'un m'aime, ok, nous essayons d'aimer Dieu, il gardera ma parole. Mon Père l'aimera et nous viendrons prendre demeure chez lui. Donc Dieu, il veut prendre demeure en nous. Si Jésus, il est sorti du cœur du Père, alors Jésus et le Père, ils voudraient venir habiter chez nous. Il veut habiter dans notre cœur. Chers frères et sœurs, il est vraiment grand, le mystère de la foi. Et nous aimons ce mystère. Nous aimons ce cœur qui a été transpercé. Le cœur de Dieu qui vient se reposer dans notre cœur. Et maintenant, quelques phrases encore en allemand. Gott macht uns zu seinen Kindern und wir werden vergöttlicht, wie die Kirchenväter es immer wieder gesagt haben. Und das geschieht durch den konkreten Kontakt mit Gott, natürlich durch die Heilige Eucharistie, die wir im Augenblick sehr vermissen. Aber dieses Vermissen ist auch konkret und Gott nimmt dieses Vermissen auch konkret an, als ein Zeichen echter, realer, tiefer Liebe. Und auch das Wort Gottes dürfen wir nicht unterschätzen. In seinem Wort ist Gott uns sehr nah. And dear brothers and sisters, Jesus says, well, they wanted to stone him because he has said, I am God, I'm the Son of God. And they said, you're only a man. And you say you're God. So, the big mystery of God is this, that Jesus comes in this world and he becomes man. He becomes somebody who is able to suffer, but more than suffering, he's able to unite himself in our heart, to come in our heart, to dwell in our heart. And Jesus said in John 14:23, he says, if somebody loves me, I know, and I suppose and glad that you love Jesus. We try to love him. Somebody loves me,
He will keep my words. He will listen to my words. He will do my words. And I will come and make a dwelling in his heart. But not only Jesus comes. He says, we will come. The Father will love him, and we will come and we will abide in him. So this is very surprising at this Friday of the Sacred Heart of Jesus, that this Sacred Heart wants to live in us. This Sacred Heart himself, that Jesus, who was at the heart of the Father, Jesus with his heart wants to rest on our heart, just as John did the night before Jesus went to suffer and was to be crucified. So let's adore Jesus. Let's be full of hope, full of belief, and above all, full of love towards God, so that he can love us more and more, and that we can love him more and more. Danke für eure Geduld. Danke, dass ihr mitfeiert. Jetzt gehen wir zu diesem Geheimnis über. Das ist jetzt für euch alle und für alle, die Gott uns anvertraut hat, eure Familienmitglieder, werde ich jetzt feiern. Maintenant, je vais célébrer donc ce mystère avec vous, avec tous ceux qui regardent, et surtout pour tous les membres de vos familles, et tous ceux qui ont vraiment le désir de Dieu. And I will celebrate this Holy Eucharist in the intention of all of us, of all who are watching this video, and we love God, and we know he loves us, and he never leaves us alone. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns das Brot, die Frucht der Erde und der menschlichen Arbeit. Wir bringen dieses Brot vor dein Angesicht, damit es uns zum Brot des Lebens werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr unser Gott. Wie dieses Wasser sich mit Wein verbindet zum heiligen Zeichen, so lasst uns dieser Kelch teilhaben an der Gottheit Christi, der unsere Menschennatur angenommen hat. Gepriesen bist du, Herr, unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst uns den Wein, die Frucht des Weinstocks und der menschlichen Arbeit. Wir bringen diesen Kelch vor dein Angesicht, damit er uns zum Kelch des Heiles werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr unser Gott. Herr, wasche ab meine Schuld von all meinen Sünden, mache mich rein. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, gib, dass wir den Dienst an deinem Altar würdig vollziehen und durch die immer neue Teilnahme am Opfer deines Sohnes ewiges Heil erlangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Wir danken dir, Vater im Himmel, und rühmen deinen heiligen Namen, denn jetzt ist die Zeit der Gnade. Jetzt sind die Tage des Heiles. Du hilfst uns, das Böse zu überwinden. Du schenkst uns von Neuem die Reinheit des Herzens. Du gibst deinen Kindern die Kraft, in dieser vergänglichen Welt das unvergängliche Heil zu wirken. Durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn preisen wir dich in deiner Kirche und vereinen uns mit den Engeln und Heiligen zum Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Sanctus, Sanctus,
Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt celi et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus, qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich. Sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, der er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Eben, de même, à la fin du repas, il prit la coupe, de nouveau il rendit grâce, il la bénit et la donna à ses disciples en disant, prenez et buvez-en tous, car ceci est la coupe de mon sang, le sang de l'alliance nouvelle et éternelle, qui sera versé pour vous et pour la multitude en rémission des péchés. Vous ferez cela en mémoire de moi. Il est grand le mystère de la foi. Nous proclamons ta mort, Seigneur Jésus, nous célébrons ta résurrection, nous attendons ta venue dans la gloire. Faisant ici mémoire de la mort et de la résurrection de ton Fils, nous t'offrons, Seigneur, le pain de la vie et la coupe du salut, et nous te rendons grâce car tu nous as choisis pour servir en ta présence. Humblement, nous te demandons qu'en ayant part au corps et au sang du Christ, nous soyons rassemblés par l'Esprit Saint en un seul corps. Souviens-toi, Seigneur, de ton Église répandue à travers le monde, fais-la grandir dans ta charité. Avec le pape François, notre évêque Jean-Claude, évêque auxiliaire Léo, et tous ceux qui ont la charge de ton peuple. Souviens-toi aussi de nos frères et sœurs qui se sont endormis dans l'espérance de la résurrection et de tous les hommes qui ont quitté cette vie. Reçois-les dans ta lumière auprès de toi. Sur nous tous, enfin, nous implorons ta bonté. Permets qu'avec la Vierge Marie, la bienheureuse Mère de Dieu, avec Saint Joseph, son chaste époux, avec Saint Laurent, les saints apôtres, Saint Roch, Saint Sébastien, nous soyons avec les saints qui ont vécu dans ton amitié, nous ayons part à la vie éternelle et que nous chantions ta louange par Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé. En lui, avec lui et en lui. Aujourd'hui, notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous de tout mal. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen. Gib Frieden in unseren Tagen.
Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen, bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Herr Jesus Christus, du bist unser Friede und unsere Versöhnung, deshalb bitten wir dich, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche. Schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. The peace of the Lord be with you. Que la pace di Dio sia sempre con voi. La paix du Seigneur soit avec vous. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünden der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Lasset uns beten.
Gütiger Gott, du hast uns im heiligen Opfermahl gestärkt. Dieses heilige Sakrament sei uns ein Schutz, der uns nie verlässt und alles Schädliche von uns fernhält. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. O Signore esteja convosco. The Seigneur soit avec vous. The Lord be with you. Den Herr sei mit euch. Der Herr sei mit euch. Gott, der Allmächtige, barmherzige, segne, behüte, bewahre uns allen, diese Welt, alle Menschen, besonders alle, die in großer Not und Sorge und Ängste sind. Er bewahre uns in seiner Liebe, Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Und ich lade euch ein, dass wir auch Maria zusammen grüßen, in Dankbarkeit für das, was sie ist, was sie für uns ist und dass sie treu zu ihrem Sohn ist, aber treu ist auch zu all den Kindern, die ihr von Jesus anvertraut worden sind. Und das sind wir alle, weil wir getauft sind, weil wir uns zu Jesus bekennen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Vielen lieben Dank, dass ihr mitgefeiert habt. Un grand merci d'avoir célébré, d'avoir suivi. Alors, une toute dernière indication, si ça a bien marché, veuillez donner un tout petit écho sur la transmission, si cela a bien marché. Mais je vais essayer quand même d'aller faire les transmissions sur YouTube. Si vous n'êtes pas encore inscrit sur le canal YouTube que j'envoie, alors faites cela. Si j'ai 1000 abonnements, c'est beaucoup. Mais alors ce sera plus facile pour beaucoup d'autres personnes de pouvoir suivre la Sainte Messe. Herzlichen Dank, dass ihr mitgefeiert habt. Wenn ihr die Möglichkeit habt, euch auf YouTube, meinem Kanal zu abonnieren, dann bitte tut das, sagt es auch weiter anderen Personen. Man braucht ein Minimum, kritische Masse von 1000 Abonnierten. Es fehlen noch ein paar hundert. Vor der Messe waren es so 320 oder so. Aber es geht nicht um mich. Es geht darum, dass viele es leichter haben, auch so über diesen Weg, so wie ihr jetzt, die Heilige Messe mitzufeiern. Wir müssen uns bewusst sein, dass trotzdem viele Leute noch kein Facebook haben oder nicht haben wollen. Dies gesagt, wünsche uns allen einen gesegneten, einen schönen Abend.